Fürchterlicher Rache Der Herr Professor sieht, wie dreist Ein Kätzlein seinen Vogel speist Als er sie fassen will, er grimmt Die Miet sie schleunigst dreist ausnimmt Und kröchest du ins tiefste Loch Mein Rächerarm ereilt dich doch Schon hat er beinahe sie erreicht Die Lampe stürzt, doch Mietz entweicht Vergeblich jede Mühe ist Die Mietz entflieht mit Hinterlist Jetzt hat er sie Nun wehe dir Du miserables Katzentier Er steckt sie gleich in einen Sack Und pfeift dem Buzel und dem Zwack Voll Kampflust sieht man beide springen Die Rache wird ihm wohl gelingen Jetzt frisch ihr Hunde, Buzelbeiß Der Mietzi wird es kalt und heiß Drum sucht sie voller Angst und Schrecken Sich in der Höhe zu verstecken Und von der Katze und den Hunden Wird der Professor arg geschunden Bis den Verfolgern rasch und leicht Die Mietz durch einen Zaun entweicht Daraus ergibt sich, dass man nie Sich rächen soll an einem Vieh Die Mietz durch einen Zaun entweicht Und von der Katze und den Hunden